Und ich habe gesagt, stay, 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 I've been loving you for quite some time, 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 you'll think that it's funny when I'm mad. Drink Card von Alga Liffofana und Gianmarco Gianni Rosato, ein Intermediate Phrase Line Dance, Part A mit 64 Counts, Part B mit 32 Counts. Es gibt eine spezielle Brücke mit 32 Counts und ein kleines Finale. Rechts geht es los, Skat und einen kleinen Schritt vorwärts, links auch einen Skat und einen kleinen Schritt vorwärts. Rechts vorwärts mit einem Stomp und links vorwärts mit einem Stomp. Rechts einen Heel, Strut vorwärts. Zusammen, hängend, sieben, acht, Skat, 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 Heels, Strut. Mit links geht es weiter mit einem Rock Step. Ein Sweep nach hinten, rechts ein Sweep nach hinten und links wieder ein Sweep nach hinten. Weiter geht es mit rechts, Step, Lock, Step vorwärts, Step, Lock, Step. Eine halbe Linksdrehung und Huff links vor rechts und Step, Lock, Step vorwärts mit links. Das waren jetzt zwei Sektionen, Sektionen 2 und 3, noch einmal zusammenhängt, ab dem Rock Step. Sieben, acht, Rock, Step, Sweep, Back, Sweep, Back, Sweep, Back, Step, Lock, Step, Hook, Step, Lock, Step. Und mit einem Stomp endet die Sektion. Dann geht es weiter mit einem Scoot. Zweimal hüpfen auf links, rechts ist ja angewinkelt schon von dem Scaff. Und machen eine halbe Linksdrehung. Scoot, Scoot und Rock, Back mit rechts. Dann folgt ein Cross Rock mit rechts, Cross Rock, Tritt zur Seite mit rechts und Linksdrehung, neben rechts. Das zusammen, Step, Lock, Step, Vorwärts mit rechts. Sieben, acht, Step, Lock, Step, Hook, Step, Lock, Step, Staff, Scoot, Scoot, Rock, Back, Cross, Rock zur Seite, Weiter geht es mit rechts, einen diagonalen Schritt rechts vorwärts, aufstampfen, einen Heel-Tos-Wirbel mit links nach rechts und links neben rechts aufstampfen. Links diagonal vorne aufstampfen, rechts einen Heel-Tos-Wirbel nach links und rechts neben links aufstampfen. Das mal zusammenhängt, mit rechts geht es los, sieben, acht, Stomp, Heel-Tos, Stomp, Heel-Tos, Stomp, Heel-Tos, Stomp, Heel-Tos-Wirbel. Weiter geht es mit rechts. Rechte Ferse vorne auftippen, rechten Fuß absetzen. Linke Ferse vorne auftippen, linken Fuß absetzen. Eine halbe Rechtsdrehung, rechte Ferse vorne auftippen, rechten Fuß absetzen, linke Ferse vorne auftippen und linken Fuß absetzen. Zusammen, sieben, acht, Ferse absetzen, Ferse absetzen, Turn, Ferse absetzen, Ferse absetzen. Geht weiter mit rechts, mit einem Kick, Cross über links, linken Schritt zurück, rechts zur Seite. Toe, Scuff mit rechts, mit links und ein Schritt vorwärts mit links und ein Scuff mit rechts. Auch das zusammenhängt, sieben, acht, Kick, Cross, Back, Side, Toe, Scuff, Step, Step, Scuff. Weiter geht es mit rechts, Step, Block, Step, Vorwärts, Step, Block, Step. Stomp mit links, Gewicht bleibt auf links. Rechts, rechts, einen langen Schritt zurück, links, ranziehen, ein Slide, unten neben rechts aufstampfen und der letzte Takt wird verhalten. Jetzt einmal alles im Fluss. Sieben, acht, Stomp, Step, Stomp, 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 Heel, Stomp, Rock, Step, Sweep, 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 Step, Block, Step, Hook, Step, Lock, Step, Scoot, Scoot, Rock, Weg, Cross, Rock, Side, Stomp, Stomp, Heel, Toe. Stomp, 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 Heel, Toe, Stomp, Heel, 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 Kick, Cross, Back, Side, Toe, Scuff, Step, Scoot, Step, Step, Scoot, Step, Scoot, Step, Long, Slide, Step. Art B. Gehen los mit rechts, mit einem gehüpften Kick, Kick, absetzen und flieg links. Gehüpfter Kick, links, Kick, absetzen und flieg rechts. Diagonal nach links drehen und dabei dann zweimal einen Rockback mit rechts. Rockback, Rockback. Bei diesem Rockback kann man den rechten Arm nach außen gehen lassen. Beim Sprung zurück geht der Arm nach außen, beim Gewicht zurück auf links geht der Arm wieder rein, springt man wieder auf rechts, geht der Arm wieder raus und auf links geht der Arm wieder rein. Rockback, Rockback. Das mal den Zusammenhang. 7, 8, Kick, Kick, Rockback, Rockback. Rechts, Cross über links. Jetzt müssen wir mit den nächsten Schritten eine anderthalb Rechtsdrehung machen. Und zwar stehen wir dann auf 7 Uhr. Wir machen eine anderthalb Rechtsdrehung, Schritt zurück mit rechts und Toaststab mit rechts, Toaststab mit links und Toaststab mit rechts. Alles nochmal zusammen. Alles nochmal zusammen. Reaktion. 7, 8, Cross, Turn, Toaststab, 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 Toaststab. Mit links geht's weiter und dabei in Counts bewegen wir uns wieder auf 6 Uhr. 7, 8, Kick, Cross, Back, Seite, Hitsch mit dem Slap, Stomp, Heelspunt mit dem Hoch. Also mit links, 7, 8, Kick, Cross, Back, Seite, Hitsch mit dem Slap, Heelspunt mit dem Hoch. Dann geht es weiter mit einem Schritt vorwärts mit rechts, einen Takt halten, links zweimal nach vorne kicken, kick, kick, langen Schritt zurück mit links, rechts slide und neben links aufstampen und links neben rechts aufstampen. nochmal alles im Fluss. Kick, Kick, Rock, Back, Rock, Back, Cross, Turn, Toaststab, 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 Kick, Cross, Back, Side, Slap, Heelspunt, Step, Kick, Kick, Long, Slide, Stomp, Stab. So, jetzt kommen wir zur Brücke. Die Brücke ist Part A, die wird getanzt bis zur Sektion 4, Count 4. Dann werden noch 4 Takt hinzugefügt. Jetzt fangen wir mit Part A an. 7, 8, Scup, Step, Scup, Step, Stomp, Heelspunt, Drop, Step, Sweep, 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 Step, Lock, Step, Up, Step, Lock, Step, Scup, Scoop, Scoop, Rock, Back, Halt. Jetzt fügen wir hinzu 4 Takte, nämlich einen Stomp hin rechts und 3 Takte werden erhalten. Das Finale. Das Finale ist in Part B in Lektion 2. Bar, da starten wir auf 5 Uhr. Kick, Kick, Rock, Kick, Rock, Back, Rock, Back. Dann Cross, Turn, Toaststab rechts, Toaststab links. Nicht mehr Torststab rechts, sondern eine halbe Rechtsdrehung machen, langen Schritt vorwärts mit rechts und links ran ziehen. Alles einmal gezielt. Part A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Part B. Nacht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 8. 3, 4, 7, 8. 3, 4, 6, 7, 8. 3, 4, 6, 7, 8. 3, 4, 6, 7, 8. 3, 4, 6, 7, 8. 3, 4, 6, 7, 8. 3, 4, 6, 7, 8. 3, 4, 6, 7, 8. 3, 4, 7, 8. 4, 7, 9. 3, 4, 7, 9. 4, 7, 9. 4, 8, 9. 4, 8, 9. 5, 9. 3, 9. 5, 9. 5, 9. 5, 9. 6, 9. 6, 9. 7, 9. 7, 9. 7, 9. 8, 9. 9, 10. 10. Untertitelung des ZDF, 2020